Ich wurde manchmal ignoriert, manchmal reagieren sie auf unterschiedliche Weise, je nach ihrer momentanen Stimmung. Warum sprichst du so stark? Außerdem scheinen die Deutschen wirklich gerne zu diskutieren. Im Gegensatz dazu sind die Japaner nicht gut darin. In Deutschland ist der Humor oft direkter und manchmal auch ein wenig. Hallo ihr Lieben, ich bin Mizuki, eine Japanerin, die seit 2018 in Deutschland lebt. Heute möchte ich über ein Thema sprechen, das mir sehr am Herzen liegt. Die Herausforderungen, denen ich als Japanerin in Deutschland begegnet bin. Seit meiner Auswanderung sind einige Jahre vergangen, aber der Integrationsprozess ist nie einfach, vor allem mit so vielen kulturellen Unterschieden. Ich werde euch heute 5 der größten Probleme vorstellen, mit denen ich zu kämpfen hatte und wie ich sie zu bewältigen versuche. Also bleibt dran und lasst uns anfangen. Erstens, Sprachbarrieren und Missverständnisse. Eines der ersten und größten Probleme, auf die ich gestoßen bin, ist die Sprache. Obwohl ich Deutsch gelernt habe, ist die Konversation im Alltag immer noch eine Herausforderung und es gibt viele Situationen, in denen ich mich missverstanden fühle. Ist es schwer, den richtigen Ton zu treffen oder idiomatische Ausdrücke zu verstehen. Außerdem hat die deutsche Sprache so viele Dialekte und Redewendungen und manchmal fällt es mir schwer, mit Muttersprachlern Schritt zu halten. Es ist besonders schwierig, wenn Leute schnell sprechen oder umgangssprachliche Ausdrücke verwenden. Manchmal bitte ich deutsche Muttersprachler ein bisschen langsamer sprechen, aber manchmal sprechen die Leute langsamer und einfacher. Aber die meisten Muttersprachler wiederholen das Gleiche in etwa in gleicher Geschwindigkeit. Außerdem ist mein Hörverstehen nicht so gut und ich kann manchmal nicht ausdrücken, was ich sagen möchte. Bei einer ärztlichen Untersuchung fiel mir besonders auf, wie unterschiedlich die medizinischen Begriffe sind und ich war oft unsicher, ob ich richtig verstanden hatte. Und selbst wenn man die Sprache einigermaßen beherrscht, ist es schwer, sich wirklich natürlich auszudrücken. Außerdem reagieren die Menschen unterschiedlich auf Fehler. Manche sind geduldig, andere eher nicht. Ich bin außerdem introvertiert und mag es nicht so vor oder mit vielen Leuten zu sprechen. Mein Gehirn arbeitet nicht so wie im normalen Zustand und ich bin manchmal nicht sicher, ob die Leute es verstanden haben, was ich auf Deutsch gesagt habe. Ich sage zum Beispiel meinem Mann vielmals Gleiches, weil ich nicht sicher bin, ob er wirklich verstanden hat, was ich gesagt habe. Ich kann sagen, dass er dabei etwas geduldig ist. Und weil das Deutsch in seinem Ausdruck direkter ist als das Japanisch, fühlt es sich manchmal an, als ob es stark formuliert wäre. Ich streite mich manchmal mit meinem deutschen Mann darüber, warum sprichst du so stark? Aber wie mein Mann spricht, ist für Deutsch-Muttersprachler ganz normal. Der Grund dafür, warum es solche Situationen gibt, ist, dass Deutsch eine Low-Kontext-Sprache ist, während Japanisch eine High-Kontext-Sprache ist. Bei Low-Kontext-Sprachen wie Deutsch wird sehr direkt und explizit gesprochen. Alles Wichtige wird klar und deutlich ausgesprochen. Bei High-Kontext-Sprache wie bei Japanisch wird es hingegen oftmals nicht direkt angesprochen, sondern zwischen den Zeilen vermittelt und auf der Empfängerseite entschlüsselt. Die High-Kontext-Sprache wie Japanisch zeichnet sich also dadurch aus, dass hinter der Kommunikation ein gemeinsames Verständnis steht, so dass die Bedeutung irgendwie verstanden werden kann, auch wenn sie nicht in Worten ausgedrückt wird. Kurz gesagt, Low-Kontext betont direkte Kommunikation, während High-Kontext auch indirekte Kommunikation setzt. Da Deutsch und Japanisch fest diametral entgegengesetzte Sprachen sind, passieren solche sprachlichen Probleme deshalb öfter. Zweitens, kulturelle Unterschiede im Alltag. Ein weiteres großes Problem sind die kulturellen Unterschiede im täglichen Leben. In Japan gibt es bestimmte Regeln und Höflichkeitsformen, die hier in Deutschland ganz anders sind. Zum Beispiel ist das Gesicht-Wahren in Japan extrem wichtig. Man versucht immer, Konflikte zu vermeiden und niemandem bloßzustellen. Da die Höflichkeit und Respekt in Japan sehr wichtig sind,
zeigt das sich im Alltag in vielen kleinen Details, zum Beispiel beim Verbeugen oder der Art und Weise, wie wir sprechen. In Deutschland hingegen sind die Menschen oft direkter, offener und ehrlicher, was für mich anfangs etwas überwältigend war. Ich meine es nicht negativ oder kritisch, aber ich habe mich einfach nicht daran gewöhnt. Es gibt noch andere Bereiche, in denen sich das Verhalten unterscheidet. Der japanische Service ist besonders detailliert und gut. Es wird sehr viel gelächelt, immer sehr höflich gesprochen und der Kunde wird sehr vornehm behandelt. Es gibt sehr freundliche Mitarbeiter in Deutschland, aber manchmal gibt es auch sehr kalte oder unfreundliche Mitarbeiter. Ich wurde manchmal ignoriert, wenn ich sie begrüßt habe und manchmal reagieren sie auf unterschiedliche Weise, je nach ihrer momentanen Stimmung. Das war ein kleiner Schock für mich. In Japan, insbesondere im Servicebereich, ist es normal, höflich und mit einem Lächeln zu arbeiten, auch wenn man nicht in guter Stimmung ist. Deshalb kann der Kundenservice in Deutschland manchmal für Japaner anstrengend sein. Vielleicht neige ich dazu, mich so stark zu fühlen, weil ich hochsensibel bin. Ich werde mich jeden Tag ein bisschen mehr bemühen, mich in die deutsche Kultur zu integrieren, nach dem Motto andere Länder, andere Sitten. Weitere kulturelle Unterschiede, die Schwierigkeiten bereiten, sind die Begrüßungen in Deutschland. In Deutschland begrüßen sich die Menschen oft mit einem Handschlag oder einer Umarmung. Umarmungen scheinen häufiger zu sein, vor allem wenn man sich gut kennt wie Freunde und Familie. Manche Menschen umarmen sich, wenn sie sich zum ersten Mal treffen, während andere nur die Hand schütteln. Ich verstehe einfach nicht, wie man das unterscheiden kann. Außerdem begrüßt man jeden Einzelnen, wenn wir uns verabschieden. Auch das ist für Japaner schwierig. Wir schütteln in Japan nur bei grundlegenden Geschäftsverhandlungen die Hände und umarmen uns überhaupt nicht. Wenn wir uns verabschieden, winken wir nur oder sagen nur Tschüss zum Abschied, sodass es für uns etwas schwierig ist, jede Person einzeln zu grüßen. Ich persönlich mag diese Umarmungskultur sehr, aber wenn es so viele Menschen gibt, wie zum Beispiel mehr als 10 Leute, finde ich es manchmal lästig, dass ich alle Einzelnen verabschieden muss. Drittens, soziale Integration und Freundschaften schließen. Ein weiteres Thema, das ich ansprechen möchte, ist die soziale Integration und das Schließen von Freundschaften. In Deutschland hatte ich anfangs das Gefühl, dass es schwieriger ist, tiefere Freundschaften zu schließen. Die Deutschen sind sehr freundlich, aber es kann eine Weile dauern, bis man wirklich in ihren Freundeskreis aufgenommen wird. Es ist auch eine Herausforderung, kulturelle Unterschiede zu verstehen und zu respektieren, wenn man Freundschaften aufbauen möchte. In Japan wird Gemeinschaft groß geschrieben und man ist oft von engen Freundeskreisen umgeben, die man schon seit der Schulzeit kennt. Ich bin neu hier und kann manchmal nicht so einfach ins Gespräch von deutschen Muttersprachlern zu kommen. Ich muss das Gespräch erst einmal verstehen, aber manchmal kann ich nicht alles verstehen, was gesagt wird. Und selbst wenn ich ins Gespräch kommen könnte, kann ich nur kurz sprechen, weil ich mich nicht so gut auf Deutsch ausdrücken kann. Es braucht also Zeit und Geduld, um in Deutschland echte Freundschaften aufzubauen. Aber wenn man einmal einen Freund gefunden hat, ist die Verbindung tief und stark. Aber das gilt möglicherweise auch in Japan und anderen Ländern. Außerdem scheinen die Deutschen wirklich gerne zu diskutieren. Im Gegensatz dazu sind die Japaner nicht gut darin, Diskussionen zu hören. Seit ich nach Deutschland gekommen bin, diskutiere ich trotzdem oft mit meinem deutschen Mann, aber wenn es um andere Deutschen geht, möchte ich nur zuhören und Diskussionen vermeiden. Wenn man sich mit Deutschen unterhält, besteht die Möglichkeit, dass es von Zeit zu Zeit zu solchen Diskussionen kommen kann. Japaner neigen dazu, Konflikte zu vermeiden, sodass selbst diese einfachen Diskussionen zunächst wie ein Streit erscheinen können. Was mir an der Diskussionskultur gefällt, ist, dass die Leute sich schnell wieder versöhnen, auch wenn sie sich wirklich streiten. In Japan wird nicht oft diskutiert, auch nicht unter Freunden, und wenn man sich streitet, redet man oft lange Zeit nicht miteinander. Viertens, Humor. Ein überraschendes Problem war für mich der Humor.
Der japanische Humor ist oft sehr subtil und von Andeutungen geprägt. In Deutschland ist der Humor oft direkter und manchmal auch ein wenig schroffer. Ich hatte oft solche Situationen, in denen man einen Witz gemacht hat, den ich als sehr direkt empfand. Es ging um etwas Persönliches und ich war mir nicht sicher, ob man das meinte. Japaner sind nicht gut im Umgang mit persönlicher Kritik und negativem Feedback. Es gibt dafür mehrere Gründe, zum Beispiel Harmonie und Zusammenarbeit sind in Japan wichtig. Kritik zu erhalten ist ein Akt der Zerstörung des eigenen oder des Rufs der anderen Person. Japaner bevorzugen im Allgemeinen einen indirekten und sanften Kommunikationsstil. Deswegen nehmen manche Japaner sarkastische Witze oft persönlich oder ernst. Ich bin da eigentlich keine Ausnahme. Mittlerweile gewöhne ich mich an solchen Sarkasmus, aber ehrlich gesagt mag ich sie immer noch nicht so und manchmal kann ich sie nicht von Herzen lachen und es hat eine Weile gedauert, bis ich den deutschen Humor richtig verstanden habe. Aber nachdem ich 6 Jahre in Deutschland gelebt habe, habe ich festgestellt, dass nicht jeder so Sarkasmus macht. Auch in Deutschland scheinen die Menschen einen anderen Humor zu haben. Naja, die Japaner auch. 5. Das Essen und kulinarische Unterschiede. Ein weiteres Thema, das für mich eine echte Herausforderung darstellt, ist das Essen. Natürlich genieße ich deutsches Essen wie Wurst, Geschnetzeltes und Rotkohl, aber es gibt Tage, an denen ich das japanische Essen sehr vermisse. Die Vielfalt an frischem Fisch und Sushi, die wir in Japan haben, ist hier schwierig zu finden. Außerdem gibt es spezielle Zutaten, die in Deutschland nicht so leicht erhältlich sind. Seit ich in Deutschland lebe, koche ich viele Gerichte nach meinen eigenen Rezepten. Derzeit überlege ich sogar, Natto selbst herzustellen. Oft denke ich jedoch, wenn ich in Japan wäre, könnte ich es einfach und günstig im Supermarkt kaufen. Auch mein Kochstil hat sich verändert. Ich verwende hier seit meiner Auswanderung nach Deutschland viel mehr Salz. Zudem sind die Portionen in Deutschland viel größer und es gibt viele schwere Gerichte. Obwohl ich inzwischen viele deutsche Gerichte schätzen gelernt habe, fehlt mir die japanische Küche manchmal doch sehr. Des Weiteren gibt es in Japan unglaublich viele Convenience Stores und Supermärkte, die frische, fertige Gerichte anbieten. Diese Art von schnellem und dennoch leckerem Essen vermisse ich in Deutschland. Besonders jetzt, wo ich ein kleines Kind habe, konzentriere ich mich darauf, ausgewogene und nährstoffreiche Babynahrung bzw. Entwöhnungsnahrung für meine Tochter zuzubereiten, wodurch mein eigenes Essen oft zu kurz kommt. In solchen Momenten sehne ich mich nach den praktischen Bento-Lunchboxen, die man in japanischen Supermärkten und Convenience Stores einfach kaufen kann. Zusammenfassend kann ich sagen, dass das Leben in Deutschland viele Herausforderungen mit sich gebracht hat. Trotz der Sprachbarrieren, kulturellen Unterschiede und der Anpassung an das neue Essen habe ich viel gelernt und bin daran gewachsen. Die Integration in eine neue Kultur ist nie einfach, aber sie bringt auch viele wertvolle und schöne Momente mit sich. Obwohl es immer noch Momente gibt, in denen ich mich fremd fühle, fühle ich mich inzwischen auch hier zu Hause. Trotz aller Schwierigkeiten und Herausforderungen bin ich dankbar, in Deutschland leben zu dürfen und die Kultur sowie den Alltag hier zu erleben. Ich denke, es gibt kein perfektes Land und jedes Land hat seine Vor- und Nachteile. Wie wir ein Land wahrnehmen, hängt stark von unserer eigenen Einstellung ab. Wenn ihr ähnliche Erfahrungen gemacht habt oder Fragen habt, schreibt sie gerne in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat und ihr mehr über Japan sowie Deutschland und japanische Kochvideos erfahren wollt, vergesst nicht, das Video zu liken und zu abonnieren. Schaltet bitte auch die Klingel ein. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Video oder beim Livestream. Dann, ciao! ありがとうございました。